Lelke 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 Von Tokio Hotel Vor drei Jahren führt Akte ein erstes Interview mit dem 13-jährigen Talent Damals hat Schüler Bill vor seinem ersten Fernsehauftritt noch reichlich Lampenfieber und spielt zur Ablenkung Karten Schau mal da fliegt ein toter Vogel Ach verdammte Scheiße Da fall ich hier jetzt mal wieder drauf rein Schon krasso, ich war gestern noch im Ghetto und heute hier mit meiner Karriere Lelke steiner oben Baby Heute füllt ihr jede Woche Deutschlands Konzerthallen Die Tokio Hotel Tour ist fast ausverkauft Vor drei Jahren war der Musikgeschmack allerdings noch irgendwie anders Halleluja, it's raining man Amen Junge, das war so scheiße man Ja Gib me goosebombs Everytime I hear your voice put my arms around you No one can hurt you My own homies want you No one can touch you When I'm looking at you I thank God I found you Yo Digga, voll fetter Performance man Also als ich das Mic genommen hab und die Rhymes gespittet hab und die Jury voll weg geflasht hab Maaaah, das war echt ein dickes Ding alter Dicke Dinger man Dicke Dinger man Du denkst, dass du ein dickes Ding gerhymet hast? Ich hab dicke Dinger man So ich soll das sagen Dicke Dinger Dicke Dinger Dicke Dinger